Guten Abend, Freunde. Aufgrund von hoher Nachfrage dachten wir uns, gibt es jetzt einfach mal ein reines Soundvideo von dem Audi RS4 B7. Genau, und die Vorbeifahrszenen von dem Hauptvideo kriegt ihr natürlich auch und vielleicht sogar noch ein paar mehr. Ja, dementsprechend spitzt die Lauscher und lasst es auf euch wirken. Oh. Ja,